Meine dunkle Alte, reichst durch Klagefrauen, entreißt ihm die Furt, gehäute Schöne ringen. Bleibt da und ich würde so Leute eröffnen, dass der Schaub geradewegs durchs Hirn dränge und hinten da beim Schönen gleich wieder hinaus. Ich sag's dir, das ist nicht gut. Sag mir die Wahrheit, bin ich dumm? Ich kann nur sehen, wie sich meine Augen jetzt weißen vertreten. Warum ist deine Verwertung? Weil ich eine Rüstung will. Wo bin ich hier? Hast du mir noch was zu sagen? Ich? Oder mich? Ich... Ich glaube nicht. Ich verfluche deine Zunge, ich verfluche deinen Hals, deine Füße. Ich verfluche dich, ich verfluche deine hochmotorhaft. Ich verfluche dich. Ich sei alles, wie es vorher war. Feuer? Hörst du nicht! Ich will meine Ruhe. Hörst du nicht. Ich will meine Ruhe. Vielen Dank.